So, Griesenk, Griesenk, Griesenk. Dann legen wir das. Jetzt sin wir uff der Plattform unterwegs, wenn wir do Bock druff haben, gell? Was haben wir denn? Gut, jetzt was essen. Sieht man mich, oder? Oder net? Ach so, mei, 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 hat wieder umgeschaltet, ne? Ja, jetzt. Jetzt sieht man mich. Los geht's. Im Discord-Video. Ich hab's noch schon e bissel früher eingeschrieben. Ja, gut. So. Gut. Es gibt Neuigkeiten. Genau, jetzt muss die Sonne reinstrahlen, gell? Wunderbar. Halt, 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 die Mutter. Ah, ne, läuft noch. Läuft noch, läuft noch, läuft noch. Natürlich, jeder spielt den jetzt, gell? Nur beitreten. Und das Zeug haben. Mehr mag ich net. Ja, alle. Nein, nicht vor 2 Minuten. Ach, zum Glück. Da können wir so rein, ja. Wurscht. Best. Gehen wir ganz langsam runter. So. Du hast es einmal geschafft und du schaffst es wieder. Ich glaube an dich. Natürlich die Tränke aufgefüllt, ich Idiot. Irgendwas an ihm ist anders. Ich muss vorsichtig sein. Irgendebbes is anders, ja? Irgendebbes. Nix gesagt. Den mag ich gar net eigentlich, aber wir brauchen jetzt das Zeug für den. Nicht so gut. Ja, die haben sie schon. Den haben sie schon. Yes. Ab geht er! Oh, hoppla, die Titan. Geschafft. Bei mir beide. Ja. Jetzt is noch mal gut, lass mal Kombo fertig machen. So, jetzt auch. Ja, aber weg, komm, weg. Mir weg. Ja, natürlich trifft er mich. Das erste Mal. Ich hab keine Ahnung, was das mit die Kristalle auf sich hat. Warum krieg ich Schaden? Hab ich auch nie gekriegt. Gut. Oh, unser fieser Hund. Hier. Siehst du? Wieder stark getroffen. Ach, leck mich doch. Okay, verstanden. Safe. Das kann nicht wahr sein. Der schaut eisig aus. Maul voll, Hodon. Nein! Jetzt hab ich drauf. Ah, Gott sei Dank. Andreas. Ey! Ey! Boah, der war stark. Oh Gott, ey. Oh nein, weg da. Jetzt zieht er zum Schluss weg, das kann doch nicht wahr sein, oder? Ja, natürlich. Oh, ich will aufpassen. Jetzt is aber dann gut, Alter. Das kriegt er schon mega Schaden, ne? Ja, aber das ist gefährlich. Das ist gefährlich. Na, du Depp! Uiuiui. Weg. Okay, jetzt kann man richtig gucken. Dein Schwanz gehört mir. Uiuiuiui. Ja, der hat mir, für was weiche ich hier aus, ne? Blitz. Dumm. Jetzt nochmal. Ui, ui, ui. Das kann net wahr sein. Andreas. Aha, sauber. Oh Mann. Die Sonne blendet. Wunderbar. Überhaupt nicht mehr. Oh, das ist auch. Boah, Sonne. Hallo, ich muss doch hinten, Mann. Ich seh nichts mehr. Los, jetzt friss die Scheiße. Los geht's. Weißt du, bei seinen Attacken kannst du net durch, aber da geht's schon, natürlich. So, mal richtig. Dauert ja lang, gell? Das sollte aber nicht passieren. Aber gut. Nicht bei der Attacke. Also man kann gegen den schon mal draufgehen. Öfter sogar. Aber nicht bei der Attacke. Da vorne, vorne, Kopf. Kopf. Sauber. Boah, die Sonne regt ja richtig auf. Das liegt ja richtig im Stream, gell? Katastrophe. Jetzt, wenn ich wieder hier hingehe, dann passt's, oder? So spielen. Immer, bitte immer, Asmodina. Asmodel, Asmodel, das machen wir ewig gern. Gut. Das war aber net viel. Andreas? Hey! Bleib da! Du, ja. Sohnemann. Boah, die Sonne. Sag mal, wir brauchen jetzt unbedingt so ein scheiß Ding da, ey. Regt mich auf. Jetzt grad is sie echt nervt. Ich versteh nit. Red Boarisch, ich versteh nit. Red Boarisch, ich versteh nit. Versuch mich rumzukriegen, wie ihr's wisst. Versteh nit. Andreas. Hey! Donde este nix verstehen. Einen besonderen Wunsch? Hier, da hab ich schon da drauf. Kann ich vergleichen. Das geht nicht. Ach. Einen besonderen Wunsch? Da hab ich auch schon drauf. Genau. Was is denn da drauf? Wie kann ich das machen? Zwei. Wie kann ich hier machen? Auch zwei, okay. Die haben alle Shinra drauf, okay. Ein bisschen stärker, oder? Ne, den hab ich schon endlich, den Rock. Ah, ne, der hat Aufhetzer drauf. So is den für en Scheiß. Genau. Passt. Du weißt ja, wo ich bin. Mal schauen. Andreas. Komm jetzt her. Andreas. Komm zu Mama. So. Da hab ich schon Pipi. Ich hoffe, das ist der richtige Knopf. Ich hab's da drauf. Ich hoffe, es ist da drauf. Bin sofort wieder da. du schaffst es wieder. Ich glaube an dich, aber pass auf. Irgendwas an ihm ist anders. Ich muss vorsichtig sein. leichter, wenn du die Kristalle zerstörst, bevor er sie entzündet. Da bin ich wieder. So. Hallo? Hallo? Du darfst den net rauchen. Boah, lass die Brille an. Oh, ich war grad mal bei der Tankstelle. Mach ich nie wieder. 3,20 Euro für ein Garmischer Bier. Die haben den Arsch offen, Alter. Jetzt rechne ich das mal hoch. Nee, nee, nur zwei. Beim ganzen Kasten bist du bei über 60 Euro. Jetzt rechne ich's mal hoch. Das sind 120 Mark für einen Kasten Bier. Alter Schwede. So, los, Spiel. Jetzt müssen wir noch hier den Großen legen. Warum? Update. Da haben wir gestern schon drüber geredet. Ich weiß nicht, warum du die PlayStation nicht mehr einfach mal anmachst. Oder heute erst, ne? Heute mal anmachst. Am Nachmittag einfach. Wenn's heißt Updates ziehen, weiß man, wenn man nichts zu tun hat oder wenn man nebenbei was tut, anmachen, laden. Es gibt zwei neue Bosse, oder zwei neue Gegner, besser gesagt. Ein so ein Drache und ein so ein, ich glaub, das ist so ein japanisches Fabeltier. Aber der Drache ist krass, der ist richtig böse. Also, er hat lang gebraucht. Erste Mal hab ich knapp eine halbe Stunde gebraucht. Der ist echt stark, Mann. Der hat drei Phasen. Das erste Mal ist er so gepanzert mit Eis, dann macht er Feuer und Eis und danach macht er Blitz, Eis und Feuer. Das ist stark. Und er macht richtig böse Attacken. Natürlich bin ich dumm. Ja, mach du mal, mach du mal. Wenn du brauchst, komm ich dazu. Muss halt, warte mal, lass mich das kurz machen, ja? Obwohl, nee, fang mal an, fang mal an, fang an. Oida. Ich hab schon drei Zuschauer auf YouTube. Voll geil. Ja, dass du halt deine Tränke auffüllst, dass du das Grillen nicht vergisst. Das ist, ja, wenn du anfangen willst, gehst zur Tante. Du musst jetzt, nee, nee, bereite dich vor, erst immer Tränke auffüllen, dein Essen grillen. Es wird anscheinend dann ein stärkerer Gegner, aber ich hab bis jetzt alle geschafft. Ja, da kommen die Araukan oder sowas. Ja. Ja, der hilft dir. Du brauchst ein Kaltgetränk, gell, weißt du? Kriegst du aber. Wirklich, jetzt ist er draufgegangen. Hier ist so ein Scheißschwanz, oder? Oh nein! Oh, da ist wieder ein Schütze dabei, wunderbar. Das kann net wahr sein. Ja, haut ab, Alter. So, nochmal. Komm, jetzt hammer rot. Weil ich noch e gute Schärfe hab. Jetzt. Ich hab jetzt en Perk draufgehauen, dann mach ich, wenn ich eine Viertelstunde kämpf mit dem Typen, was du bei dem auch locker machst, hab ich meine Super voll. Keine Ahnung, muss ganz ehrlich sagen, keine Ahnung, was das bedeutet. Aber ich mach über 3000 Schaden. Das hab ich schon mitgekriegt. Vollen Boost, vollen Gas, Vollgas. Das ist Wahnsinn. Schatz, bitte hör auf, so rumzubeißen. Ja, oder Unterstützer dabei. Das ist echt geil, Mann. Andreas. Andreas. Was ist denn jetzt, du Scheißviech? Die Crits vorher, die waren echt krass, Alter. 3500, 3200 nacheinander, Alter. Ja, ich glaub, das muss ich ein bissel weiter aufwerten, Mann. Jetzt komm schon, mach auf. Ich hab dir gesagt, ich hol mir was. Da liegt er wieder. Andreas, bitte mach den Mund auf. Mach doch den Mund auf, schau. Hast du ein Handy bei dir? Ja. Ja, du kannst nebenbei mal meinen Stream laufen lassen, weißt? Das hilft mir. Wenn es ladest. Ja, schicke dir den Link. Achso, der geht ja nicht. Geht ja nicht. Andreas. Schatz, hör auf, rumzubeißen, bitte iss ein bisschen was. Schatz. Ja, Sven ist auch schon mit mir jetzt befreundet auf Steam. Ist alles schon da. Dieser Vollidiot kauft ja wirklich noch zwei Bildschirme, gell? Nee, das verstehe ich gar nicht. Laptop ist Laptop, ey, da brauchst du nicht noch einen Bildschirm streamen. Dann kauf mir einen Tower, Alter. Hallo? Hallo? Was ist denn das? Das ist so Arschloch. Es gibt zwei neue Bosse, ja, schon gesehen? Es gibt den, pass auf. Wie heißt der? Zoh Shia. Andreas. Der ist richtig böse. Der hat die erste, da hab ich halbe Stunde gebraucht beim ersten Mal. Der hat die erste, hat er Eis und Feuer, dann hat er Eis, er ist gepanzert, genau, er ist gepanzert mit Eis und macht ab und zu Feuer. Dann macht er Vollgas Eis und Feuer. Dann macht er eine AOE, die was dich killt. Die was ich nicht so ganz check. Ich bin halt immer weiter weg und hock auf meinem Ding, dann, das ist anscheinend ein Fehler. Und danach macht er Blitz. Danach macht er Blitz, Feuer und Eis. Arena wär geil, die können wir bloß zu zweit machen. Ja, genau, voll geil. Übrigens auf YouTube live, gell? Falls du mal reinschalten willst. Ich muss wahrscheinlich meine Schwerter austauschen. Ich find's ganz geil. Hat's wehgetan? Du musst den Mund mal aufmachen. Ach so, du hast dann auch, ja gut, so musst du halt jede Waffe durchdingen, gell? Schatz. Ach so. Ja, das ist egal, machen wir dann. Nicht nur so Spitzchen. Geht doch nichts rein. Wer ist Yokozuna? Der, der was den Ring platzen lässt. Ja, ja, da geht's ja los mit den Dingern da, mit den Arena-Dinger. Es gibt eine neue Stadt, Stefan. Mach A. Nee, war noch nicht. Nee, hab ich nicht mitgekriegt. Jetzt pass auf, mein zweites Langschwert ist Drachen, 300. Und mein erstes, brauch ich jetzt wieder, das war Donner. Hä, wo ist mein gutes Schwert hin? Das ist das schon mit 600. Ja, jetzt hat. Okay. Du kriegst sie erst alleine, wenn du passt. Auch wieder kannst. Ja, doch, brauchst du, also ich merk das schon, also den Schaden merk ich Vollgas zwischen den Drachen und dem Blitz-Ding. Andreas? Wie schaust denn du schon wieder aus? Wie kriegt man's erst in die Haare, Andreas? Ja, ja. Nein. Der mag jetzt Wurst haben. Stefan bräuchte auch gleich mal Hilfe für die Arkwelt. Nicht Arkwelt, bei dem Ariakan. Heißen die so? Warte mal, Stefan, dann machen wir das schon mit dir und dann. Musst du trinken? Fang mich ja nicht an. Schön. Warte mal schnell. Nachschauen. Warte, warum ist denn mein Stream auf 1080? Willst du mich verarschen? Ah, okay. Ist nicht genommen. Okay, gut. Schick mir das Lindern. Tomak, bitte auch mal Daumen nach oben da lassen, gell? Die Stadt schaut schon geil aus, gell? Vor allem vor dem Tor da, ey. Knochentor. Wo? Da geht's im Auto. Wir fahren da rein. Es ist doch schon fertig. Ja. Wir kämpfen hier gerade. Gegen wen? Ja, warum sagst du nichts? Da komm ich doch, oder? Natürlich kann er kommen. Jetzt komm ich net. Geht doch net. Warte mal. Wo ist denn hier der Quest-Typ? Wo ist die Alma? Alma, Alma, Alma. Wo bist du? Da oben ist sie. Jägergruppe müsste das dann sein. Du musst mich, nee, warte mal. Verbindungsgruppe muss ich einladen, warte. Jupp. Stefan, wo bist du? Du bist ausgegraut, warum? Nimm an, hab's dir geschickt. Gut. Komm her. Der dauert lang. Ich hab jetzt so ein Perk. Das ist mega geil für den, weil du musst echt länger kämpfen. Und nach einer Viertelstunde hab ich die Übermacht. Das hat vorher mal gezogen. Alter Schwede, auf einmal hab ich lauter 3000er gemacht. Mega geil. Gesundheit, wie bist denn? Nicht so weit, gell? Den Honig wieder vergessen, ich Idiot. Oh. Nein. Boah. Ja, doch, bist schon in der zweiten Phase von vier bist. Ist nix in der abgeschossen? Mach mal. Lass mal das, sonst kämpfen wir hier ewig. Oh nein. Weg! Boah, weg! Jawohl. Die hab ich doch gekriegt, die hab ich doch gekriegt, du. Nee, hab ich nicht. Obacht! So, los geht das. Jetzt das sechste Mal, wo ich leg. Wenn wir legen. Ha! Der war gut, oder? Obacht! Ah. Chinese Food kommt. Ich hab noch keine Ahnung, wenn er seine AOE macht, dann sagen sie, du musst die Flammenkristalle zerstören, aber das schnall ich nicht so ganz, muss ich ganz ehrlich sagen. Aber wirst gleich sehen. Na, na, die kommen auf den Boden. Nein, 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 nein! Ach, leck mich. Ach, sorry, Mann, ich Vollidiot. Ich hab mein Viech gerufen, er fangt wieder an zu sprinten und ich komm nicht weg. Wunderbar. Das war Vollgas mein Fehler. Andreas. Ja, da hast du gehabt, Alter. Ja, da legt sich nicht so schnell hin, Alter. Jetzt legt er sich hin. Schatz. Schatz. Hey. Sollen wir jetzt was trinken? Ja, Mann, alles runterhauen. Und zum Schluss ist er dann richtig böse mit seinem. Dann macht er eine ganz böse Attacke mit seinem Blitz. Obacht, weg, weg. Die hat halbwegs gesessen. Ja, beim letzten Schlag wieder natürlich. Obacht. Der zieht es auch ab und zu nach hinten, die Sau. Der ist böse, aber geil. Also, Pokémon Stefan vorbereitet? Ach komm, Alter, wirklich vorher dann durchzogen. Ui, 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 ui. Boah, der war knapp. Bin jetzt schon ein bissel zu forsch. Ja, ich spring genau rein. Wenn er zum Schluss die Flammen macht, weg. Ja, oder voll hin zu ihm, dass irgendwie hinter ihn sprintest. Weil die sind böse. Das ist auch wieder böse. Weg. Schwanz bringt grad noch gar nix. Die Vorderläufe brauchen wir. Oder sein Kopf, besser gesagt. Ja, natürlich hat er das gesoffen. Mei, ich spring genau rein, oder? Jupp. Haben wir schon was gebaut von dem? Hände und Kopf. Das Aufwetzen ist ganz geil, oder? Durchgelesen. So, jetzt halt weg. Auf dein Ding, auf dein Ding. Ganz weit weg. So weit weg, so weit weg, wie es geht. So, und jetzt kommt es. Nein. Nein, die zündet ihn an. Weg da, weg da, weg da, weg da, weg da. Du musst da weg. Ganz weit weg. Ganz, ja, ja, ganz weit weg. Renn bis zum Schluss von der Map, so dass du siehst, dass du am weitesten weg bist. Du musst auf dem Ding sein. Ich glaub, das ist grad noch ein bissel buggy. Das soll nicht so sein. Ich schnall es auch nicht mit dem. Was du da machen musst, schnell. Machen wir schnell Stefan sein, dann machen wir den nochmal, oder? Bin wieder da. 45. Nee, der Augustin ist billiger. So. Ziescho oder irgendwie so, oder? Okay. Oder so. Was ist los, Stefan? Lad ei. Warte, mir machen das anders. Alles gut, hab schon. Du Messer. Hab dich eingeladen. Was ist er? Ja, der neue Gegner. So, meld an. Du bist halt, meld net an, sondern mach deine Quest. Und sobald der Kampf losgeht, kriegen wir das mit. Dann kann ich mal kurz stehen bleiben und das mal hören ein bissel. Nein, das ist der Mama jetzt. Bist du da drin, oder was? Und was? Nee, bis vorher kannst du dann laufen. Danach schon, ne? Ich hab's probiert, ich bin hingeritten zu ihm, dass ich hinter ihm stehe, weil er macht das nochmal und dann musst du hinter ihm stehen. Es funktioniert nicht. Da war ich von ganz voll auf fast tot. So. Schon so, Stefan. Du musst nur zu Alma laufen. Geh zu Alma und start das Quest. Wo bist du denn grad? Bist du im Ölquellbecken? Im Ölquellbecken. Ja. Jetzt gehst du zu Alma und startest die Quest. Die hockt immer bei dir im Zelt normalerweise. Ja, dann gehst du zu ihr. Starte die Quest. Das ist doch wurscht, Stefan. Das wird auch niemals ein Hackal dort sein. Ja, dann ist wer anders. Der mit dem roten Zeichen. Dann läuft da hin. Also, eins ist klar, Stefan, wir kriegen heut noch die geärten Monster, gell? Anders läuft es heut nicht. Findest du's nicht, oder? So. Touchpad. Touchpad. Dreieck. So, und jetzt drückst Touchpad und drückst Dreieck. Und dann muss genau da, wo das rote Ding ist, du hast ja die ganzen Dinge auszuwählen, gell, gerade eben das Windebene, Ölquellbecken und den ganzen Scheiß. So, und da muss irgendwo muss ja das rote Zeichen sein. Gut. Start. Start. Dann drückst du einmal R1. Gehst auf Missionsinfo. Und dann liest es durch. Besten lies mal vor. Das Rote, die Hauptquest, gell? Ja, ja, du sollst den Text vorlesen. Rechts daneben. Rechts, rechts oder drunter, keine Ahnung, warte mal. Rechts daneben. Genau. Aber ganz ehrlich, ich muss ganz ehrlich sagen, also das Problem hab ich nie gehabt. Mich hat die Quest immer durchgeleitet. Ja, easy. Mein Gott, bist du süß. Gute Nacht, mein kleiner Mann. Ja. Ja, wir gehen schon mit. Nini? Oh, krasse Nächte die ganze Woche. Warum? Jetzt die Kleine? Ah, ja, gut. Ja, das is ja wurscht. Oh, er hat Schnupfen gehabt jetzt die Woch und kriegt noch en Zahn. Das is Katastrophe, Mann. Hast du es gefunden, Stefan? Karte 7. Duseen. Du musst eigentlich nur im Ölkellerbecken, wenn du im Basislager bist, musst du eigentlich nur nach rechts oben laufen und dann kommst du direkt zu 7. Was ich ja net schnall, ich hab das, glaub ich, gar nicht gehabt. Also mich hat immer die Quest dahin geführt. Weiß nicht, was du da machst. Wo bist du denn jetzt, Stefan? Karte zurück ins Basislager, Alter. Das ist ja Wahnsinn, das kann nicht so schwer sein, Mann. Wo bist du denn jetzt hier im Ding, im Becken? Geh auf die Karte und da stehen Nummern. Sag mir, wo du bist. Naja, das kann nicht so lang dauern, weil das ist gefühlt 100 Meter. Hier, oder was? Ah. Wie kommen wir da hoch? Hast du gefunden, Stefan? Die 7, weißt du? Was du machst, du gehst mal auf die Karte. So, jetzt schaust du unten in das Basislager und drückst mal R2 und zoomst mal hin. Und wenn da jetzt irgendwas Rotes ist, dann musst du da hin. Und wenn rechts daneben die Asus ist und da was Rotes ist, dann musst du da hin. Nein, falsch. Ach so, gut. Macht der Markov irgendwas und reit dahin. Von alleine. Du musst nur auf das Drum gehen, dann bist du schon auf der Ebene und dann macht der Marker irgendwo auf irgendein Kraut oder sonst irgendwas und reit dahin. Hier ist ein Brunzen. Hast du gefunden? Yep. Der is easy. Den mach ich ganz gerne. Komme. So, schon da, ja, oder? Mein Gott. Scheiße, was ist weg? Was ist los? Ja, steht unner em Flammenbecken, leck mich am Arsch. Ja, draußen wär ich. Du blöder Sack, jetzt lass mich mal die Combo doch bringen, ey. Ja, jetzt hat. Und im Kopf ist immer gut. Jetzt bist du fertig, oder? Oder Warp? Ich glaub, da hinten am Kopf ist gleich Wunde offen. Yep. Schwein. Hä? Oh, der hat mich. Ja. Oh, Blitz dabei gehabt, gell? Du Oaschloch, du. Ja. Na, der fertig, oder? Das sin noch Förderplätze dann, Stefan, gell? Das sin noch Förder... Nimm dir mal ein Langschwert mit, Stefan. Das kann ich dir erklären. Das ist ganz geil, oder? Mach das, es ist für anfängerfreundlich. Warte, warte mal, schnell, warte, schnell, komm runter, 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 zu mir, zu mir, zu mir, zu mir, zu mir, schnell, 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 schnell. Hier. Das siehst du ja. Die Wunden kannst du sehen, wenn du näher dran bist. Wenn du weiter weg bist, dann siehst du entweder blau oder rot. Genau, blau leuchten sie auch. Ja, das weiß ich. Bei dem ist krass. Ist ja egal. Aber spiel das mal, so wie es der Florian gesagt hat. Dann machst du Schaden ohne Ende, Alter. Was? Nee, essen will ich nicht mehr. Dann mal essen. Grüezi wohl im Stream. Merci fürs Zuschauen. Genau. So, es is bloß den Impact beim Ark-Weltklar, beim ersten. Ja, meld was an, Flori. Hast den Blasentypen schon gemacht? Ja, dann machen wir den schnell. Auf geht's. Meld den an. Komm mit. Da ist die Alte. Da ist sie. Die Lotta. Dieses neue Set da von dem Blasentypen ist ja nur für Frauen gemacht, oder? Vollgas. Das von ihm ist ganz gut. Mit dem Aufhetzer, das finde ich ganz geil von dem Großen. Hau gleich das Ding raus, gell, das Notsignal. Das brauchen wir. Also wenn wir da ein paar gute dabei haben, ist echt, dann geht's ein bisschen schneller, weil sonst sind wir hier eine halbe Stunde am Werk. Der ist echt krass. Ohne Kamera. Jetzt reit halt dahin. Ja, sag mal. Ja, jetzt ist er genau mit dem Drehen ist er da rein, oder? Na gut, passt schon. Ach, war zu wenig. Das war zu wenig. Jetzt hab ich nur. Ja, jetzt macht er sein Schreien. Das kann nicht wahr sein. Das ist Eis. Nee, brauchst keinen. Da brauchst du keinen. Siehst ja immer, was du kriegst. Deswegen. Ja, als erstes muss der Kopf. Oh, ja. Da war ich voll in der Combo. Als erstes muss der Kopf fallen. Vielleicht noch so ein Unterstützer, gell? Vorher war es so geil, oder? Die ganzen Unterstützer dabei gehabt. Ui, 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 ui. Das ist, wenn deine Spezialattacke durchzieht oder du stehst da drin, ist halt einfach kacke, gell? Ich meine, du kriegst hier da durchgezogen, aber ja, gut, bei dem ist krass, Alter. Da kannst du halt danach der umfallen, ne? Der macht dann noch Attacken, das ist böse. Weil wenn er dann die Feuerscheiße macht. Oh, nein! Was ist das, Mimi? Heil mich mal. Vorsicht. Jetzt kommt das Feuer. Jetzt ist der Kopf das Hauptziel eigentlich. Genau, und bei dem sollst du weg sein. Nein! Der Kopf kriegt so den meisten Schaden. Mein Gott, Alter, wie oft machst du's noch eigentlich? Oh nein. Sauber, sauber, Alter. Saugeil. Was noch mal so ein Special loslassen. Sonst nutzt es gar nichts, Digga, eben. Du blöder Sack. Ich wollt grad sagen, wie du schreist. Im letzten Ding wieder. Boah. Ja, echt, wär sehr cool, wenn er über eine halbe Stunde, über eine Viertelstunde geht. Dann geht's hier ab, Alter. So, rechter Arm is schon a bissel angedingert. Müssen mir jetzt die Scheiße runterhauen, gell? Boah, knapp, du Blöder. Immer wenn der Sound kommt, kannst du echt durchspringen und dann da reinhauen. Ja, das hilft halt immer, wenn er so ein Flammending macht. Ja, das ist das Problem. Wenn du in der Combo bist, ist das scheiße, gell? Muss wahrscheinlich mein Schwert schleifen wieder. Die was? Was da? Was tickt nach? Ach so. Frag mich net. Das ist wahrscheinlich nicht kostenlos, würde ich mal sagen. Ach. Scheiße. Boah, puh. Der rennt nochmal los, so wie der Cinder hat, gell? Da muss man aufpassen. So. Nein. Ich spring direkt rein. Nee, nicht gut. Alter, geh mir auf den Sack. Wunde vor dem Kopf. Nein, nein, ach komm. Haben. So, jetzt weg. So weit wie möglich. Aber Dann kommt vorne wieder, glaub ich. Ich spring vorne rein, oder? Das Geile ist, er hat doch nicht abgegeben. Hinter den, hinter den. Ah, shit. Ja. Erzähl, komm. Wie war's? Dat Wunden. So, jetzt kann man überall richtig treffen. Bleib bei ihm, der macht nix. So Blitz, das macht nix. Da muss er aufpassen. Jetzt haben wir schon das Schwanz ab. Den Schwanz net haben. Das haben wir gleich. Ach, Alter. Boah. Ist der ernst? Wir haben ihn fast gehabt, ey. Oh Mann. Stefan, wie schaut's aus? Bin in der Lage. Ich kann schon Pipi machen. Ich hab übrigens gestern mal die Ninja ausprobiert, gell? Die is ja mega geil. Ja, die heißt doch Fritteuse, Mann. Da geht ja gar nichts drüber. Die is ja mega geil. Ja, nur, ich wollt's nur probieren. Wir haben noch so Ding da gehabt, so Burritos, weißt schon, die, genau, ein bissel Putenbrust drauf und Teig. Und hab's einmal probiert auf 8 Minuten, Airfryer 180. Alter, waren die geil. Also im Ofen werden die ja hart, die Dinger, gell? Aber da werden die knusprig, Mann. Und der Kas, der hat sich gezogen, 3 Meter lang. Voll geil. Ja, die waren schon, also mehr crisp wär gar nimmer gegangen. Ich mach das übermorgen. Ich hab jetzt extra, was weiß ich, ich hab meine Frau angeschafft, die soll Ding holen. Hähnchenbrustfilets, zwei Stück vom Finki. Die schneid ich übermorgen schön auf, weißt schon? In so ein bissel längere Stückerl, tu se in Ei rein halt, eh klar, dann in Tortilla-Chips und zusammendinge. Genau, in Tortilla-Chips und dann hau ich se rein. Und dann gibt's mit Pommes. Da bin ich gespannt. Da bin ich voll gespannt. Wie machst du das eigentlich? Würzt du das Fleisch oder nimmst die Würze von den Tortilla-Chips her? Jetzt warst du abgehackt. Immer dann, wenn es drauf ankommt, hackst du ab. Was soll denn die Scheiße gerade eben? So frisch paniertes Fleisch, butz, weg. Hast du nicht gemacht. Ja, ich werde es auf jeden Fall, ich hab das schon gesehen, also 8 Minuten, glaub ich, dann musst du nochmal 2 Minuten dann danach auf crisp machen. Also auf, genau, und dann, ich bin gespannt. Jo, ich bin sehr gespannt. Also diese Tortillas waren der Oberhammer. Also Stefan, ach so, schreib mir nochmal. Ja, das hörst du auf der PlayStation nicht, das Problem. Wenn der jetzt weg is, oder, dann wär ich awwer sauer. Was is? Jo. Sven hat sich aa en PC gekauft. Er muss alles neu starten. PlayStation is aufgehängt, deswegen is offline. So dumm, der Sven, ohne Scheiß, muss man einfach mal so sagen. Er kauft sich en geilen Gaming-Laptop mit der 4060 drin. Is eh schon hart, ja. Also Gaming-Laptop mit der 4060 mit 2K Bildschirm is schon sehr gut, muss man mal so sagen. 2K-Bildschirm is ja schon gut, weil du kriegst ja meist nur 1920 mal 1080. Was ich so mal gelesen hab. Dann kauft sich zwei Bildschirme und schließt ihn über das an. Alter Schwede. Die haben schon geschrieben, da hättest du meinen Tower auch kaufen können. Der wär besser gewesen. Ja, sehr dumm. Übrigens Battlefield, das neue, also das 2042 dann noch, das kriegt en Battle Royale-Modus. Mal gelesen. Ja, doch, das spielen schon noch viele. Also ich hab das auch jetzt wieder e bissel auf dem PC gespielt. Das macht halt Spaß am PC, ohne Scheiß. Also mit Maus und Tastatur geht's zwar echt besser, ey. Ich hab da rasiert ohne Ende. Jo. Ja, warte, schau dir mal die Dinger an, was heißt die Trailer, die Alpha-Videos vom neuen. Voll geil. Doch. Ja, dann probieren wir nochmal Grayzone aus. Grayzone is so geil, Mann. Das is super. Hast du den Code dann mal probiert? Das gibt's doch net. Hast alles richtig geschrieben, oder? Ja, das kann ja gar net sein, dann beschwer ich mich jetzt da, dann hat meine Cloud oder so. Kann net sein. Ja, da musst du fast meine holen, die kriegst du jetzt eh schon nachgeschmissen. Und heut Nacht, bis jetzt, geht's los mit dem neuen Update, mit dem großen. Gibt en neuen Char, die Kriegerin. So hat sie ganz geil ausgeschaut. Es is, du kriegst es, das schnallst du nicht, gell? Ihr kriegt es umsonst. Das is ja das. Diese 20 Euro oder diese 18 Euro, das is so geil, das Spiel, glaub's mal. Diese 18 Euro, was du da, ja, 18 Euro kostet gerade eben der Key, was du da investierst, da kriegst du 30 Euro zurück. Das is das Geile, Mann. Ja, oder für die Gilde. Ich hab mir Flügel rauslassen, weil das kommt zu geil bei der Hexe. Es is mega, ja. Es is mega. Brauchen wir nicht drüber reden. Ich hab jetzt noch ein bissel was umgestellt bei der Hexe. Ich find, jetzt hat sie mehr Power. Ja, weißt du, was bei Stefan war? Sein Reset immer am Wochenende von seinem O2-Ding. Ist immer um die Zeit. Ja. Das Ergebnis? Mit welchem PC? Sein Handy schafft nicht mehr YouTube. Sein Handy ist über 10 Jahre alt, Flori. Flori, das schafft das Handy nicht mehr. Sein Handy schafft nicht mehr YouTube. Nein, das schafft's nicht mehr. Das schafft's nicht mehr. Glaub's mir. Die Updates sind rum bei dem Handy. Das Handy ist weg. Er kann noch telefonieren und schreiben, das war's. Ja, genau, ja, dann sag ihm das mal. Ey, wo du auf meinen Stream gegangen bist, hast du die bayerische Flagge gesehen? Wenn du rausgehst, nochmal im Stream gehst, müsste eigentlich die bayerische Flagge da sein, ne? Komplett raus. Geh mal auf mein Profil. Wenn du, ja, du musst meinen schließen, du musst meinen schließen. Ja, du musst nicht das, du musst nur meinen schließen. Normalerweise müsste jetzt da als Angabe, nee, nee, vom Stream. Wenn du jetzt auf mich gehen würdest und du schaust, du bist nur auf meinem Profil, müsste die bayerische Flagge in meinem Stream dort stehen. Also bei dem, wo du jetzt draufklickst dann. Genau, und rechts daneben müsste mein Livestream sein, da müsste eben das Bild sein, das Fernsehbild, wo dann die bayerische Flagge drin ist. Und dann geh doch mal, klick nur mal, geh nicht auf das Live, sondern klick nur mal auf mich. Also auf das Ding. Auf den Livestream. Und dann müsstest du eigentlich sehen, wenn du ihn anklicken würdest. Okay, ja. Gut, müsste ja funktionieren, ich hab ihn gesehen. Ja, genau. Genau. Sehr gut. Die Thumbnails, Thumbnail heißen die. Ist easy. Ich hab lange gebraucht, aber jetzt passt's. Ich brauch nur ein Programm, wo ich da ein bissel was reinschreiben kann. Ja gut, dann, warte, ich füll mich kurz auf, dann probieren wir nochmal. Ich bin aufgefüllt. Warte, Essen noch. Schau, oder? Ja, na, das ist Feuer. Feuer ist das Einzige, was tickt bei dem. Muss da ein Deo hinschmeißen. Nee. Deo ist, dass du die Scheiße runterkriegst. Wo kein Gegengift hilft, musst du Deo hinschmeißen. Ja, du brauchst halt einfach nur Unterstützer. Ich hab vorher, beim ersten Mal, als ein Chinese reinkommen, den ich hätte nicht müssen, den hab ich allein gelegt. Ich glaub, das ist einfacher. Und beim zweiten Mal war es ein Unterstützer drin. Also ständig, wenn der mir eine auf die Birne lassen hat, richtig böse, zack, war ich wieder oben mit der Energie. Getroffen, zack, wieder oben mit der Energie und weiter. Voll geil. Jupp. Hat er mit dem neuen Car ausprobiert bei Le Mans Ultimate. Das einzige Spiel, wo ich mir immer die Add-ons kauf. Obwohl ich so total dumm bin, weil irgendwann wird das Spiel was kosten, online zu spielen. Was ich Frechheit find. Ja, Alter, ich hab schon gut gezahlt, dass ich mir das Spiel hol, ja. Dann zahl ich die ganze Zeit für die Add-ons. Ich hab mir fast jedes gekauft, außer das mit der COTA-Scheiße, die brauch ich net. Ich hasse Ami-Strecken. Die können sie aber net. Aber ich wollte halt einfach den neuen Porsche haben. Und neu ausprobiert. Ich hab keine Ahnung, ob er schnell ist oder nicht, weil die Gegner, ich hab's nicht online gespielt, die Computergegner, die haben mich platt gemacht, ohne Scheiß. Aber die haben mir gleich mal auf zwei Runden mal 10 Sekunden abgenommen auf Le Mans. Das war hart, ey. Ich schnall es nicht so ganz, weil ich fahr eigentlich ganz gut. Mei, du Sack. Jawohl, ich bin durch. Sehr gut. Raining, jawohl. Oh, da kommt's, ja, die Special-Attack muss draufhauen. Dann bröckeln seine Dinger. Hast du jetzt so ein Special? Schon, gell? Oh mein Gott, das macht nix. Der ist weg. Oh, das war schnell. Krieg keine Unterstützer. Schade. Dann mach ich das mal. Hey, wo sind die Dinger? Bin oben. Schau, dass ich überall abhau. Kopf und Ding ist offen. Hinten auch. Ich mache in der Mitte fertig und dann können wir den Kopf nochmal draufhauen. Das hab ich auch schon gemerkt. Du musst alles eigentlich critten, was dir geht, wenn du drauf bist. Bröckelt. Sauber, Alter. Beim Legolas dabei, Sebastian. Los geht's. Hoch auf dein Ding. Ach, da war eine freie Stelle, hast du gesehen? Okay. Schneller draußen jetzt. Schaffen. Ach. Lasst mir gern mal ein Abo da, gell? Jungens und Mädels, die was jetzt zuschauen, würd mich freuen. Wär echt geil. Ich stream jetzt hier öfter. Ach, Alter. Ja gut, da kann man draufgehen. Das ist die härteste Attacke, was er hat. Mit seine Feuerbälle. Das passt schon. Scheiße. Man kann auch gerne hier mitspielen, gell? Also, ich kann es leider nicht eingeben. Auf Twitch geht es. Dass man gerne mitspielen kann. Einfach rein mit euren Gamertags und wir laden euch ein. Was? Was hast du gesagt? So, Angriff. Oh nein. Okay, da können wir drauf gehen, gell? Weißt du. Kann so hart sein, zu schaffen, Alter. Auf seinen Kopf, Alter. So. Das hab ich mir vorgestellt, oder? Hab ich da mal. Über die Schleifen. Oh ja, toll. Ui, ui, ui. Ja, ihr werdet Unterstützer, mega geil, gell? Oh shit. Boah, zumindest hab ich's so gekriegt. Ich bin wieder rot. Wieder on fire, oder? Aber er is weg. Oh, sauber, Alter. Der war gut. Weg, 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 weg. Boah. Das war knapp. Na komm, was ist denn das? Was sind das für Leute, Mann? Naja, komm, also bitte. Ja, wie oft haben wir's probiert bei dir? Drei, vier Mal? Das geht net. Das geht net. Sowas. Wo is er jetzt? Schauen wir nochmal. Das geht mir auf den Sack. Ja, da bist ja. Sagst du nix? Ich bin grad sauer geworden. Begegnet. Was hast du erst gemacht? Was hast du bis jetzt alles gemacht nochmal? Wie lange bist du wieder da? Okay. Dann bist du in der Story schon ein bisschen weiter, oder? Du musstest einmal den Arc-Weld machen. Der weiße Geist, ja, das ist der Arc-Weld. Sollen wir kurz warten, Flori? Ja, du, ganz ehrlich, Stefan, du musst weg von dem O2-Scheißdreck. Du bist von der Telekom zu O2 gegangen, verstehe ich überhaupt nicht, ey. Ja, aber immer am Wochenende, wenn wir zocken. Gut, kann natürlich sein. Musst du mal ausprobieren, ob das unter der Woche auch so ist. Das wär krass. Erzähl doch mal deine Story im Flori, weil ich müsste dir auch was erzählen. Erzähl mal das, was passiert ist bei dir im Flori, weil ich müsste dir auch was erzählen. Ja. Ja, das hängt beides zusammen. Dir was erzählen. Gut. Ich geh kurz Pipi. Ich geh kurz Pipi, bin gleich wieder da. Das Lustige is, ich hab mal Schüler vor mir gehabt, dein Chef oder dein Mittenwalder Chef. Ja, das is Grattler. Nee. Ja, Stefan, ich hab gesagt, bei mir in die Fäuste geflogen, muss ich ehrlich sagen. Vor allem, du hast mir erzählt, dass sie am Montag noch die Messingtypen angerufen haben, das abholen, und sie haben's eingesteckt. Das geht gar nicht, Alter. Ja, genau. Und du weißt was? Und wenn ich einer wär, ja, dann würd ich es noch kurz aufteilen und die Kollegen. Warten ab, warten ab, wenn ich einen von denen triff. Heut war der vor mir, ich hab gehofft, er war die ganze Zeit vor mir, ja. Ich bin hinten rumgefahren, beim Flori, im Elternhaus, am Friedhof lang zum Getränkemarkt und dann ist er beim Getränkemarkt immer vor mir gewesen, ja. Hab ich gedacht, hoffentlich biegst du da ein, Alter. Nee, hat er nicht. Er ist rechts abgebogen. Sonst hätt ich dem mal richtig mal en Satz loslassen, ohne Scheiß, weil das geht gar nicht. Das geht gar nicht, Alter. Vor allem, dass sie euch noch das Messinggeld, ja. Ihr kriegt's mal so Gehalt, ja. Und die schieben's Messinggeld noch ein, die Drecksäue. Das geht gar nicht. Das geht gar nicht. So. Das hast du dem Flori erzählt, oder? Gut. Lass mich mal. So, jetzt lass mich mal. So was, da brauchst du gar nicht so en Scheiß. Die ganze Zeit so en Scheiß. Ja, bei uns sind noch welche, gell? Das Krasse ist ja, dass du ohne Internet aufgeschmissen bist. Ja, was machst du ohne Internet? Oder was machst du ohne PC oder ohne Handy? Ja, PC hat nicht jeder, glaub ich, von die älteren Leute. Ja, haben sie bestimmt auch nicht. Meinst du, dass irgendein Älterer, der was 64 Jahre alt ist und jetzt ausgestellt wird, weil er zu alt ist und noch ein Jahr braucht, dass der irgendwie sowas hat? Bestimmt nicht. Auf jeden Fall, Stefan, meine Frau hat dort einen Stefan gesehen, also einen schönen Stefan. Getroffen, besser gesagt, vorher. Und da hat sie auch mal gleich nachgefragt, ja, ob die, weil ich hab dir gesagt, bewirb dich einmal mit dem SIM. Wenn es bei uns nichts wird, mach einfach beides. Mach einfach beides. Schau's dir einfach mal an. Ja, sollst mal hinkommen. Er ist weg, hat er gesagt. Er ist bei der Bundeswehr. Er ist bei der Bundeswehr. Voll krass. Bei der Bundeswehr ist er jetzt. Voll krass, ey. So alt wie meine Schwester, die Daniela. Jetzt ist sie 45, 46. Ja, keine Ahnung, was er macht. Ich weiß es nicht. Ich hab sie mal gefragt, was er da macht. Und sie so: „Ja, ich hab keine Ahnung.“ Ich so: „Weißt du was, normalerweise nach der Musterung ist rum, ja, da kommst du nie wieder rein. Also wenn du nicht verpflichtest, da kommst du nie wieder rein normalerweise.“ Ich schätze mal, dass er Elektriker ist bei der Bundeswehr. Aber der ist halt beim Staat angestellt, gell? Und der kann sich jetzt noch fortbilden. Das ist halt mega geil. Das muss erst mal so erwischen, ey, in dem Alter. Ohne Scheiß. Na, ich hör's nicht. Ja, aber du, das ist ja genau zur richtigen Zeit passiert, Stefan. Jetzt orientier dich neu. Ja, aber die PlayStation ist echt krass, gell? Weißt was, der Flo übersteuert. Dreh dich mal ein bissel runter. Dreh dich mal ein bissel runter beim Discord, Flori. Du übersteuerst und deswegen hackst du ab. Party, dann auf Discord und dann auf Audioeinstellungen. Und dann drehst du ein bissel runter und ich dreh dann hoch. Soll's nicht reichen. Ja, genau. Ja, der wird doch hier ausschlagen wie Sau, oder? Sag noch was. Ja, gut, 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 warte. Sag mal was. Ja, den mach den ein bissel höher. Nicht so viel weg, weißt, nicht so viel. Audio ist immer ganz böse. Mach vorne einen runter. Mach's auf voll und machst einen runter. Du machst das komplett hoch und machst einen runter. Ja, jetzt hören wir ihn mehr. Jetzt, oder? Jetzt, ja, passt, ja, so machen wir's jetzt. Genau, Stefan, jetzt hältst du deine Option offen. Und du bewirbst dich nur, ja, jetzt hör mir genau zu. Du bewirbst dich beim Anzi, beim Sim und bei uns. Hast du eh schon. Mehr machst du nicht. Ja, soll mehr verdienen, gell? Bei uns wärst halt gerettet. Ich meine, ich schimpf zwar immer viel, aber die Arbeit bei uns ist easy. Jupp. Und wenn's nicht geht, dann gehst zum Sim. Fertig, aus. Der nimmt dich, hundertprozentig. Ich würde sagen, sag, dass du vom Lechner-Seppi kommst, aber er hat nicht so gute Erinnerungen an mich. Obwohl ich mich einstellen wollte. Obwohl, das kannst du sagen. Du weißt, vom Lechner-Seppi, sagst du immer so. Das machst. Also wenn der Arme jetzt nicht bald mal wieder online kommt, dann muss ich fast mal bei ihm vorbeifahren, ey. Aber nicht nett. Geht's sofort weiter, ja? Wir warten nur kurz auf einen anderen Kollegen. Danke, dass ihr da seid. Ich hoffe, die Qualität ist gut. Ich denke. Warten wir eine Runde rum. Jo, schaut gut aus. Und dann legen wir nochmal den neuen. Ich hoffe, dass wir den legen. Und lasst mir gerne ein Abo da. Oder einen Daumen nach oben, würde mir auch schon reichen. Wäre geil. Stream ich öfter. Jetzt öfter. Weil mir gefällt aber die Qualität von YouTube viel besser wie von Twitch. Geht da mehr. Komischerweise hat's halt nicht angenommen, mein Stream, die 2K-Scheiße. Nur auf 1080, normal stream ich über 2K. Aber beim nächsten Mal haben wir das wieder. Aber er kommt schon cool, gell? Schaut schon geil aus, Mann. So muss sei. Ein Hut auf. Der Hut. Prost. Das machen wir. Das haben wir auch mal am Wochenende, am Freitag. Prost. Beste Bier. Jo. Genau, das is eben. Und vor allem kannst du aussuchen, wie du arbeiten willst. Das Geile is. Genau, genau. Das is es. Jetzt warten wir mal ab. Du bewirbst dich einfach, Stefan, fertig aus. Weißt du, musst ja überall alles abgeben. Und dann lotest aus, wenn sich wer meldet, was du haben willst. Das muss man machen. Mehr muss man machen. Wie heißt er denn? Doch schon gut. Nee, Rey Dau. Wird das sein. Drache. Ja, Doshaguma, Doshaguma, Doshaguma. Ja, Doshaguma is, ah, der hat den Ding da, den Gehärteten hat er jetzt. Den gehärteten Doshaguma da. Schauen wir mal in der Dings an. Ja, warum haust du nicht einfach mal rein und sagst, hältst du noch mal? Lass uns mal ein in die Verbindungsgruppe. Passt doch. Ja, es geht schon. Warte mal. Jetzt bin ich im Offline-Modus, okay. Okay. Dann starten wir schnell neu. Doch. Nee, das funktioniert bei mir nie. Da haben wir schon wieder, ey, fick dich, ey, wehe. Mach die Steam Cloud hin, oder? Ja, ja. Bringen sie nicht mehr was, die Gutscheine. So. So, ja. Ja, dann reitet mal Flo mal kurz rum, dann komme ich auch noch dazu und lad mich ein. So, auf geht's. Yippie! Ja, klar, weil es grad Neustart. Lasst mir doch gern mal ein Abo da oder sowas. Das tät mich freuen. Bauen wir was bei YouTube auf. Voll geil. Ja doch, sechse. Sechse sind da. Haut's rein. Prost. So, das Feierabendkabel aufhocken oder wie, oder was? So, lass mich kurz ein. Kimi. Stefan, spring auf dein Zeug. Okay. Hammer. Hammer, Hammer. Krass. Ja. Ja, brauch ich nochmal, brauch ich nochmal. Was? Ja, eine Einladung. Warte, nee, warte mal, warte mal, warte mal, warte mal. Was anderes. Nee, aber nicht bei euch. Nicht in der Quest. Ja, jetzt komm ich. Ja, ja, also. Na, wahrscheinlich, ja, nee, hier brauchen wir gar nichts, Mann. Ja, was soll er nehmen? Stirb. Natürlich bist du weit weg. Natürlich, natürlich, Alter. Das ist sein erstes gerettetes Monster, Alter. Das ist sehr geil, Alter. Hallo, hallo, umdrehen, umdrehen, Junge. Die ganze Zeit andere. Ey, Unterschied, oh mein Gott. Am Arsch, am Arsch, oder? Hat da jemand einen Kommentar oder sowas? Das tät mich freuen. Weiß ich, wer da ist. Sauber. Ich hau die Wunden. Schindler macht es. Ich glaub, rechts hinten ist wieder offen. Mach ich auf. Und, ach, jetzt macht er nicht durch, Alter. Alter, ist einmal daneben aus, Alter. Wer ist sauer? Ja, Stefan, genau so, Alter. Genau so, Alter. Ja, Mann. Das ist der Flori. Wieso zieht die? Kommen nicht durch. Katastrophe. Zieh sie durch, komm. Nein, das kann ja nicht wahr sein, ey. Halt, lass mich, halt. Ich meine, yes. Jawohl. Alter, also, jetzt regt mir auf, Alter. Ich mein, puh, den hätten wir legen können, aber nein, er haut ab. Hallo, ich hab die gerufen, Mann. Drauf, drauf, ja. Muss ich treffen, komm. Boah, kurz vor Rot. Yes. Nein! Die war schon gelb. Ach komm, leck mich am Arsch. Jetzt noch einmal schreist, Alter, bei meiner Kür. Ja, was sauer, Alter. Er haut ab, er haut ab, er haut ab. Das ist der down, oder? Oh, Revierkampf. Weg da, Stefan, raus da. Der ist rein. Der war stark. Ja, Mann. Schön, sechs Leute, wunderbar. Das freut mich doch. Drei Leute haben schon gefollowt. Andere drei machen den Rest. Hier sind noch Knochen. Was heißt gefollowt? Abo dagelassen. So heißt er auf YouTube. Ach, Honig wär cool gewesen, aber okay. Honig bräucht ma. Ihr könnt es auch gerne mal kommentieren, gell? Oder einen Daumen nach oben da lassen. Daumen nach oben wär immer cool. Kommentieren noch geiler. Dann weiß ich, wer da ist. Ich glaub, die haben meinem Freund geholfen. Deswegen gibt's nicht so viel. Also die neue Maske von dem neuen Typen da schaut schon fett aus, gell? Hast du schon gesehen? Flori? Schau mal her. Im Stream. Jetzt singt sie. Das erste Mal, geil. Okay, das hören wir uns mal kurz an. Episch, episch, sag ich nur. Magst mitkommen am Vatertag, Stefan, oder nicht? Magst du mitkommen am Vatertag oder nicht? Als Onkel. 29. Mai. Donnerstag. Feiertag. Musst du den Freitag frei nehmen. Oder du hast noch Freitag frei, wer weiß. Mir grad bestimmt untergekommen. Ich hab mir jetzt vom 27. bis zum 23. freigenommen. Also Peter kommt mit. Martin schreibe ich noch. Der ist auch dabei. Sven, keine Ahnung. Aber mein Schnitzer schreibe ich noch, ob er mitkommt. Als Onkel kann man schon mitkommen, oder? Oder nicht? Flori. Was machst du am Vatertag? Genau. Ja, doch. Das war letztes Jahr war der Hammer, ey. Das war mit Endboss. Da waren wir mit dem Schnitzer, mit dem Sven, haben angefangen um 9 im Ratscafé. Um 12 war ich dann schon hackedicht. Weil du machst natürlich mit, was du. Normalerweise, jeder sagt so, ach, jetzt fangen wir mit einem leichten Weißbier an, mit alkoholfreien. Und der Erste bestellt sich Weißbier. Das ist Lustige. Und dann natürlich, ja, dann mach ich ja. Dann haben wir dann gebruncht. Der Hammer im Ratscafé, ohne Scheiß. Also Ratscafé, brunchen, Wahnsinn. Und dann sind wir, ja, weiter im Ratscafé gehockt, dann rausgehockt, bis um, ich glaub, 4 oder sowas. Und dann sind wir zum Schnitzer gegangen. Um 6, da gibt's ein Video davon, Bin ich daheim gelegen. Ich hab gar net gewusst, mei Fraa hat mich abgeholt. Das hab ich gar net gewusst. Wie ich in der Dracht da flack und nur noch und so mach. Alter, das war krass. So, ich geh jetzt Pipi machen. Bin sofort wieder da. Für euch coole Mucke. So, sin wir wieder. Geiler Sound, oder? Was hat man gehört? Is geil, gell? Muss man meinen Ending-Sound anhören, der is, oder den Anfangssound, mega cool. Eine Seite abonniert. Ja, vom Stream, ja. Voll geil. Ja, musst du mal, ja, bei euch net. Ja, du hast ihn wahrscheinlich auf leise gestellt. Da muss man anschauen. Der erste ist schon geil. Ich hab sowas abonniert, dass ich die Sounds spielen darf. Der Techno. Was heißt Techno? Ihr sind Drum and Bass. So, Stefan, wie schaut's bei dir aus? Was muss man machen? Wie heißt du? Mukta Dingut. Asus. Gut, dann, glaub ich, probieren wir nochmal, oder? Oder nicht? Also bei einer hab ich die Hausordnung müssen, gell? Da hab ich sie erst gefragt und sowas, gell? Und dann auf einmal sagt sie mir: „Ja, darf ich vielleicht auch mal einen Satz sagen?“ Aber so richtig so, weißt? „Darf ich auch mal einen Satz sagen?“ Da hab ich sie angeschaut. Und ich wollte schon sagen: „Was, wissen Sie was, ich kann fahren.“ Aber ich mir gedacht, nee, machst du net. Der hat doch selber ein bissel zu forsch. Das is noch weiter durchgange, weiter durchgange. Und in der Heizung is dann passiert. Ja, wir kemmen leider net drüben nei und so was und deswegen, ich bin deswegen so angespannt, hat sie gesagt. Und es tut mir leid, Herr Lechner, hat sie dann gesagt, was. Is okay, passt. Da war ich kurz davor, ohne Scheiß. Da war ich kurz davor, du blöde Schlampe zu sagen und ich verpiss mich jetzt. Mir brauchen net ins Haus, hätt ich gesagt. Wirklich, Stefan, du Depp. Flori, geh mal rüber, kurz. Wir machen dann den dann. Nein? Ja, auf geht's. Ja, auf geht's. Machen wir danach. Jetzt hat er den Arc-Welt. Da kriegen wir was. Das kann net Arc-Welt sein. Weiter, weiter, weiter. Schreibst du mal was? Ich hab fünf Zuschauer. Schreibst du was rein? Servus oder sonst irgendwas? Ich bin drin. Oh nee, was ist denn da? Ein Rathalos. Ach scheiße, ich hab meine Spells raus. Immer die Attacken anschauen und merken, Stefan, ja? So. Müsste aber reinkommen. Aber du hast angenommen. Ja, passt. Ja, immer im Auge behalten, Stefan. Geh raus da. Ja, ist halt vergiftet, die Sau. Boom, Alter. Getroffen. Little wieder. Okay. Irgendwann. Bin oben. Liegt da. Steig alles auf. Hinten. Ich hab Energie. Zieh deinen Kopf. Boah, wer hat denn das gelegt, oder? Wer hat das gelegt, oder? Wer hat denn jetzt gelegt, ihr Säue? Da war der Schwanz. Die haben noch getroffen, aber nur ein bissel. Du Arsch. Schwanz. Schwanz. Schwanz wollst du nicht? Warum net? Schwanz, da ist der Schwanz unten liegen. Da war das lauter 200 Hits da, Alter. Schwanz wird da unten gelegen. Nur mal so. Ist nicht weit. Was ist los? Wart kurz. Ich glaab, mal schnell Pipi. Obwohl, nee, starten, starten. Das halten wir aus. Geht los, Jungs. Legen den Boss. Los geht's. Haut's nei. Daumen oben, würde mich sehr freuen. Und natürlich ein Abo. Der Honig is schon ganz geil hier am Anfang. Jetzt legen wir uns zu zweit, oder? Fertig. Ja, natürlich. Oh, den krieg ich ab. Ja, natürlich wieder zum Schluss, oder? Also, willst du mir die Kombo durchziehen, oder? Und es geht aber nicht. Aufplatz wird aktiviert. Wunderbar. Das is schon net so ganz die Kombo. Ui, fuck. Aber voll die Kombo. Was Notsignal? Sorry. Ja, Mann, jetzt geht's gut ab. Jupp. Mister Big macht Mister Big. Ui, ich wollt grad weg. Ich bin oben. Hallo. Hi, Eva. Wie geht's dir denn? Ja, natürlich. Hol aus, mir wurscht. Rücken ist rot. Kopf mach ich fertig. Nee, mir reicht schon die ganze Zeit, grad eben. Rücken ist auch rot, gell? Meiner hat grad Schnupfen und kriegt Zähne. En Backenzahn. Der hat gestern so geschrien, unterm Schlafen. Ich hab gedacht, ich muss gleich ins Krankenhaus fahren, ey. Ohne Scheiß. Warte mal, ich muss den mal lauter stellen. Du bist grad sehr leise. Ja, warte, mach ich gleich. Ja, scheiße, geht an mich. Okay. Mach ich gleich, okay? Lass mal den Kampf kurz machen, dann mach ich lauter, Eva. Da reden wir. Das kannst du ja auch mal schauen, gell? Monster Hunter, das wär ganz cool, oder? Und dann ein paar Leute, ja, es ist wirklich so, oder? Ohne Scheiß. Neue Bosse, wunderbar, oder? Kopf. Ja. Haneke. Okay, ich bin hier richtig drin im Ausweichmodus. Jetzt krieg ich's ab. Ja. Ich bin übrigens gerade auf YouTube online, Eva. Kannst mir gerne mal ein Follow da lassen, gell? Also ein Abo heißt ja da. Was? Der macht übel Schaden. Das ist eben das. Du meinst immer, oh, das macht er, ist ja gar nicht so schlecht, gar nicht so schlimm, aber naja, er hat ja schon gekillt, gell? Ui. Kennst du meinen YouTube-Kanal? Schon, gell? Boah, das wär jetzt grad eben Endstufe gewesen. Er ist da reingesprungen, ey, ohne Scheiß. Er dreht sich grad weg. Ich wollte am Kopf springen. Jawohl. So, das hat gut getroffen, wir beide, gell? Holt euch das mal, Eva, ohne Scheiß. Wird euch mega Spaß machen. Jetzt Palworld gespielt und da muss man richtig kämpfen, gell? Gegen genau die großen Dinger. Oh nein! Gut. Ein Ding. Kann sein. Schau mal, ob ich's check. Jupp. Jupp, gecheckt. Okay, der größte Felsen, da muss hin. Aber es ist nicht das, was wir machen müssen. Boah, den getroffen. Ja, das ist er, das ist er. Eigentlich immer hinter ihm sein, das ist ganz wichtig. Was für dich. Ah, jawollo. Perfekt, zum Rest von der Combo hat es richtig gepasst, Alter. Jawollo. Gesessen, Alter. Oh, die is jetzt bei mir. Hinter ihm bleiben, hinter ihm bleiben. Das is ja langsam witzig, gell? Kann ich wieder treffen, Alter. Hier. Auf vier Pfoten, genau. Ja, knapp. Kopf, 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 Kopf. Flori, Kopf. Kriegst du das jetzt? Das is wieder. Nein, das is zu wenig. Okay. Last Dance. Ich hab den Schwanz ab. Krieg grad richtig, richtig Boni, oder? Ja, ausgewichen, oder? Ui. So, jetzt kriegst du richtig auf die Fresse, du Arschloch. Nein, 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 nein. Ja. Und lebst noch? Stefan, wie schaut's aus? Doch. Miese Attacke, was hat er gemacht? Das heißt, genau sowas können wir dann mit dem Flori spielen, Eva. Das ist nicht brutal? Ja! Na, was heißt jetzt, Alter? Ach du Sack. So nicht, Junge. So nicht. Da ist ein Wesker drauf. Ui. Ja, hier ist noch drauf. Ach, ist er drauf? Nee, ist nicht. Doch, es ist der drauf, oder? Was? Hast du noch nicht gelegt, oder was? Hat er Wunden, oder? Ja, natürlich. Sammle. Das ist wieder Runde. Ich weiß nicht wo. Schauen wir nach. Ich glaube, ich hau die ganze Zeit drauf. Das ist ja fertig. Irgendwo da unten. Ich glaube am Kopf. Er ist leer da. Gut, ich greif nochmal an. Vorne im Kopf. Ist er rot. Hau rein. Oh, okay. Sag mal, Alter. Rein ist er. Der hat vorne rechts eine Wunde. Oder von links. Von ihm aus gesehen. Ich geh. Hast du? Sauber. Na, endlich. Wunderbar. Heroisch hinstellen, Mann. Boris, das Boris. Der gibt schon gut, gell? Für das, was mir erstmal liegen, ist er recht gut. Naja, hat dir der Ark-Welten Fragment gegeben? Nee, oder? Kurz Pipi. Bin sofort wieder da. So, Eva, jetzt. Du hast was gesagt, oder? Gut. Ja, das zahlt ein bissel. Nur ein bissel. Die Kinder, ja, das, wo ist mein Handy? Ja, das geht halt auch von den Eltern aus, gell? Okay. Amüsiert. Schaust du an, wir haben auch früher, wir haben Super Nintendo gehabt und sind vielleicht, keine Ahnung, 2, 3 Stunden davor gehockt in der Früh am Samstag, wo frei war, und danach gehen wir raus. Gehen wir raus, natürlich, natürlich gehen wir raus. Das Genau, genau. Deswegen mein ich auch so bei. Wenn er spielen will, kriegt er sein Super Nintendo. Hab ich alles noch. Der fangt genauso an wie ich. Ja, so macht er das. Mit seinen Freunden, was? Nee, und? Er hat die geilen Konsolen. Fortnite ist dann, glaub ich, irgendwann auch mal rum, gell? Ich schätz mal so, ja, keine Ahnung, in 6 Jahre ist Fortnite wahrscheinlich auch rum, schätz ich mal. Wird's was anderes geben. Wir werden sehen. Er kriegt das, er darf sich aussuchen, eine Konsole oder ein PC, das darf er sich aussuchen. Fertig. Er hockt auf jeden Fall nicht, ja genau, er hockt auf jeden Fall nicht den ganzen Tag vor dem Scheißdreck. Das ist schon mal Pflicht. Das ist lustig, ja? Deswegen machen wir einmal ein Eisgespiel daraus. Er ist eh so brutal. Letztes Mal, wann war das? Am Dienstag komm ich heim. Da war wieder eine da, die was sie kennengelernt hat im Erste-Hilfe-Kurs, genau. Und der Kleine, der war 9 Monate alt, der ist schon gelaufen. Voll krass. Ja, und ich wollte mal kurz meine 15 Minuten haben, ja. Wenn ich heimkomme, ich brauche meine 15 Minuten, dass ich mir einfach die Couch schlag und mal kurz irgendwas anschaue. Auf einmal höre ich den Kleinen, der schreit, der andere. Ja, hat er den Hammer genommen. Wir haben so ein, wie heißt denn das? Hau den Lukas oder draufhaust und dann kommt das, genau, genau. Und da hat er einen kleinen Hammer, der ist echt krass. Hat ihm über den Schädel gezunden, dem anderen. Das macht er immer. Das macht er immer. Der haut da, der schaut immer, wo er treffen kann. Also mein Kleiner ist echt brutal, ey. Lass mich an, ey. Hätte ich keinen Bart, wäre ich hier überall, wären überall irgendwie Pflaster drauf oder so ein Scheißdreck. Der ist echt krass. Ja, genau. Aber das Gute ist, wir haben ihm schon beigebracht, weißt du, was er nicht darf. Lustig ist schon mal draußen. Das Lustige ist, er krabbelt immer draußen, wenn er von seinem Kinderzimmer rauskommt, krabbelt er draußen vorbei am Katzenfutter, ja. Und dann, wenn ich auf der Couch hock, dann sieht er mich ja, ja. Und dann schaut er mich an. Er bleibt immer stehen, weil er will irgendwas machen. Aber dann sieht er, dass wer da ist, dann schaut er mich an und dann macht er du, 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 du. Weißt du, und macht so den mit dem Zeigefinger. Das ist so geil. Und sofort geht er weiter. Ja, beim Kleinen ist gerade im Titi. Titi, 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 so sagt es immer. Oder Papa. Ich komme letztens ins Bett. Das war auch gestern. Gestern war es so geil. Komm ins Bett. Ganz still, gell, ganz leise. Die haben noch das Spiel angeschaut, Tottenham, Chelsea. Wir gehen ins Bett um 11. Immer ganz leise, gell? Aber irgendwie, meine Alte muss sich immer umdrehen, wenn ich dann ins Bett komme, ja? Und dann wacht, was heißt, er wacht? Er wacht nicht auf, er ist halt auch im Tiefschlaf noch, aber er dreht sich dann auch. Oder macht irgendwas. Und dann hab ich schon gesehen, die Hand, da, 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 da. Das war so geil, Alter. Ich liebe das. Ja gut, heute war ich wieder um 5 wach. Im Urlaub kein Problem, aber net, wenn ich arbeiten muss, ohne Scheiß. Mir wär's ach wurscht, wenn ich auf Baustelle wär oder sowas, aber wenn ich fahren muss, ich muss schlafen, ne, ohne Schmarrn. Der erste Urlaubstag war auch so, letzte Woche hab ich mir letztes Mal Resturlaub genommen, am Dienstag ersten Tag daheim und von Montag auf Dienstag die Nacht, wacht um 5 auf. Ja, mitgekriegt, ja. Ich hab tief geschlafen, war sehr schön. Auf einmal krieg ich ein Headbutt. Aber Vollgas, ja. Boah, mir erstmal aufgewacht, gell, dann schau ich mich so um und dann seh ich ihn, wie er mich angrinst. Dann langt mir so ins Gesicht. Streichelt halt so, da, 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 da. Okay, schau mir Frau so an. Ja, der ist wach. Okay. Ist okay, ich steh jetzt auf. Passt schon. Dann bin ich rüber mit ihm ins Spielzimmer, also in sein Kinderzimmer, haben wir gespielt. Um 6 ist er wieder eingeschlafen. Vor einer Stunde, aber du bist halt wach, gell? Du kannst nicht mehr schlafen. Das geht nicht mehr. Das ist vorbei. Und die Zeitumstellung war ganz schlimm. So, Stefan, was machst? Okay, Flori, was machst? Was ist denn los? Alle weg, oder was? Was zu machen? So. Ja, darf noch was? Ja, fünf Zuschauer, sehr schön. Schreibst du mal was? Schreibst du bitte was? Oder lass einen Daumen nach oben. Das ist ja ein Traum. So, es schaut Eva auch noch rein, gell, bei mir. Das wär da was. Wo sind die anderen zwei? Ja, ich geh mal auf den YouTube-Kanal. Aber nicht mit den anderen zwei, oder? Ich bin jetzt so in Liberty. Die sind zusammen eine Party. Halt, stimmt. Schon wieder die Tränke auffüllen. So, ich muss zum Martin schreiben. So, Chloe. Well done. Stefan? Was soll man machen? Yep. Halt die Schnauze. Halt die Schnauze. Wie lang hast du wieder fassen? Ach. Ja, was macht denn Stefan? Stefan, wie schaut's aus? Nee, wär schon. Arc-Welt hast. Ja, dann, ja, genau. Ja. Okay, ja, dann komm da rein. Dann komm da rein. Alles gut, dann warte kurz. Arc-Welt machen wir zusammen. Ja, bei mir war auch schon drin. Es hat am Anfang sehr geruckelt. Ja gut, ich spiel's ja im PC, gell. Übrigens, sag dem nochmal Danke, gell, Eva. Ja, weil er mir einen Hammer-PC zusammengebaut hat, ohne Scheiß. Der ist echt krass. Und dann, wann kannst du jetzt entscheiden? Was wir machen. Genau. Nee, zwischen, wir gehen ins Agram oder er kommt mit am Vatertag. Vielleicht wär mal ganz gut für ihn, weißt du? Es kommt sogar ein Alter mit vom Läuserbart. Ja, hey. Der Anton. Ich bin auf YouTube live, gell? Nur mal so. Das Spiel ist so gut, oder? Anton, das Spiel ist so gut. Heute Update nochmal zwei Monster gebracht. Das ist komplett anders wie das, was wir gezockt haben. Genau. Der wär schon so, was wär's denn schon? Über 120? Das ist ja komisch. Das ist sehr, sehr komisch. Das muss ein Playtime-Fehler sein, gell? Weil ich hab meine Level. Ja, das Level bist schon, ja. Na trotzdem, schaut geiler aus 123 wie 99. Schau mir die Rüstung an, die ist ganz geil. Also der Kopf ist ganz, ganz cool. Ich glaube, wir laufen mit Stefan, oder? Erstmal. In Arkveld. Ja, du bist gar nicht online. Doch, hier, Sissi. Bist dabei? Ich glaub, du bist dabei, oder? Nee, bist du nicht. Warte mal. Ja, dann bist dabei anscheinend. Ja, glaub schon, ne? Ja. Wo ist der Tobi? Nee. Man hört ihn nicht. Oder, Anton? Mein Absicht spielt eben Sea of Thieves mit seinem Sohn. Auch ganz lustig anscheinend. Stefan? Also. Alles klar. Gut. Am Wächter Arkveld. Alles gut. Natürlich. Ja, das is böse. Den gibt's nur als gehärtet. Und das is echt der beste Boss hier. Also hier richtig easy. Der macht doch bessere Sachen, Stefan. Alter, so, komm, du brichst, Alter, wie narrisch. Gib mir deinen Schwanz. Was is? Ich will's grad hören. Oh, geil, Langstreckenrennen. Ja, ich komm bald. Stefan, erwunden. Hau drauf, hau drauf, hau deine Dinger drauf. Ich seh sie nicht. Wo sind deine Kerzen? Genau, hau drauf, Alter. Boah. Genau, Alter. Mach die Wunden auf, Alter. Boah, kriegst du Filmsequenz, sehr schön. Wo ist denn der Mann jetzt? Kommt der noch? In der Tat. Вооружись. So, was haben wir? Was? Ja, dann. Wo bleibt denn der Mann? Will er nicht. Dann haben wir eine. Ja, wie gesagt haben, Flori, oder? Ist ja wurscht. Legen wir kleine, legen wir große, scheiß da drauf. Bist dabei? Bist drin? Ich noch nicht, ich noch nicht, ich noch nicht, ich noch nicht. Ich schau gleich. Nee. Du hast einen vom Stefan? Was muss man machen, Stefan? Der Tobi. Kannst es aussuchen, Tobi. Hast gehört? Wird der Vatertag. Ich geb dir da in der Brauerei einen Haufen aus. Mit Essen natürlich und so ein Scheißdreck. Oder machen das, was ich gesagt hab. Nein, nein, nein. Nein. Also Vatertag nix, oder was? Am 29. Mai. Der Martin kommt auch mit. Jo. Ja, ja, natürlich. Und am Arsch. Na, ja, cool, ohne Scheiß. Wie gesagt, nur auf den Arsch. Und die Eier sind links und rechts auf die Schüttelblätter. Der Penis hier drunter bis an die Mumu. Stefan, was ist los? Was muss man machen? Alter, wie krass sind die Lanzen, Mann, die sind ewig lang. Der Wahnsinn. Na gut. Ach, hör auf, ey, ohne Scheiß. Was ist, Stefan? Mit deinem Viech, ja? Wie heißt er denn? Nutzen die, ja? Yes. Alles klar, gute Nacht. Gute Nacht. Wer ist es? Ja, ich hab mir schon was gedacht. Hätt ich gesagt, Shindat, Alter. Okay. Notsignal raus und machen wir rein. Mach. Der ist rissiger, der ist rissig. Der Spiel ist so geil, Alter. Ich liebe das. Ohne Schmarrn. Kämpfst du schon? Ja, okay. Ja, ja. Ja, stimmt. Über Steine drüber, gell? Ja, Seppi ist badass, Alter. Seppi kommt das gleich. Mann, platt. Ich hasse den. Anton, des sollst mal probieren. Ohne Schmarrn. Des Monster Hunter Wilds. Der is so gut. Kommst so gut rein. Des Rise, oder was sie gesagt haben, des war scheiße. Ja, will ich do was kriegen? Jupp. Jetzt hat's. Komm her. Ja, der is böse. Obacht, geh nicht zu nah an den hin. Der macht böse Sachen. Ich muss leider hin mit meinem, was hab ich denn drauf? Ich komme erst mit meinem Drachenschwert, oder? Schon drauf? Bin drauf. Der is böse, ja. Warten ab. Dann fahren wir ab. Da müssen wir Zeug runterziehen. Jetzt is er nicht so böse. So, was is los? Pass auf. Der. So, Tobi. Was willst machen? Kommst du ein paar Tage mit oder willst du essen gehen? Ja, schon cool, oder? Die alten Läusebart-Typen. Was ist denn da? Was ist das? Vorsicht. Anton? Es kommt Diablo 3 übrigens in den Game Pass, gell? Probier das mal aus. Da is er drauf. Wollt grad sagen, der schreit bestimmt noch, ey. Und Padawan? Nein. Was? Runter, oder? Runter. Jawohl. Obacht. Obacht, jetzt müssen wir hinter die Riesen da. Hinter die, schau mal, das ist ein Wald. Okay. Muss da bleiben. Komm her. Ja, natürlich haben wir eingefroren. Was ist da? Das ist schon krass, oder? Ah. Da ist noch viel, da ist noch viel. Sehr gut. Jo. Die müssen wir öffenlegen, Stefan. Aber so, das beenden.